die deutlich mehr Leistung hatte. Ja, und der McLaren 57 ist wieder am Start. So, wieder Klasse 1, McLaren 20S, 1000 Gleiches Auto, gleiche Farbe. Jetzt geht los. Herzen gerade, schaut ziemlich unspektakulär aus, geiler Sound. Und 299,25, ganz knapp an der 300 vorbei. Ich habe beim letzten Event sogar noch in der Klasse 2 gestartet. Wissen wir aber, dass der Kollege hier knapp 300 fährt. Also deswegen auch direkt in der Klasse 1. Ein McLaren 27S. Ein saugeilen Lauf.